führte mich zur verfluchten Station. Der Name war kein Zufall. Die Leute dort waren in einem endlosen Kampf ums Überleben gefangen. Jo ho! Und ne Buddel voll Rum. Herzlich willkommen zurück zu einer neuen Folge Metro 2033 mit mir, eurem Dregenhunter. Warum ich heute so komisch rede, weiß ich selber nicht, aber ich find's grad einfach ganz lustig. So, genug mit den Späße. Jetzt geht's los, jetzt geht's weiter. Verfluchte Station, auf geht's. Wir sehen mal wieder einen Haufen von nichts. Gehen wir, Junge. Die Verteidiger können Hilfe gebrauchen. Kann ma hier bei euch was looten? Komm, hierher! Ja, ja. Ganz ruhig. Alter. Noch ein Angriff? Ja, sie haben die äußere Verteidigung durchbrochen. Ui, jetzt geht's, glaub ich, richtig los. Alle Überlebenden sind hier. Ich bezweifle, dass wir den nächsten Tag erleben. Das schaut hier schon so nach einem Kampfareal aus. Wo kommen die Monster her? Wie immer aus dem linken Tunnel und von der Kreuzung. Wir haben einen Sprengtrupp dorthin geschickt. Der kam aber nie zurück. Und sonst können wir niemanden schicken. Du willst doch deine Station vor dem Untergang bewahren, Artyom. Und hier steht der Untergang bereits vor der Tür. Wir müssen helfen. Ja, ich hab bloß kaum Munition. Finde die Überreste des Sprengtrupps, bring ihre Bombe so weit in den linken Tunnel, wie du kannst, und dann lauf. Die Explosion wird heftig. Die Kreuzung ist schon einmal begraben worden, aber anscheinend haben die Nosalis sich durchgegraben. In der Nähe war eine Luftschleuse, die ist wohl offen geblieben. Schließe sie oder bring sie zum Einsturz. Ich bleibe hier bei den Überlebenden. Versuche, die Monster zu uns zu locken, wenn es zu viele sind. Jetzt bleiben wir mal ganz ruhig da drin, gell. Wir schauen jetzt erst einmal. Und dann sehen wir schon. Also wie die da schon wieder rumhecheln und ma und da. Alter, was, wie, wo, hier? Halt, stopp. Oh na. Gehst du weg. Geh weg, hab ich gesagt. Ich hab kaum noch Munition. Wir müssen sparen. Verstehst? Verstehst du, was ich sage? Alter, was ist denn das? Irgendein Ohrwaschel. Na, Wahnsinn. Kommt das von euch? Hey, du hast doch da so. Ah, na, Schrotflintenmunition haben wir anscheinend noch. Maximum. Ja, ganz cool da drin jetzt. Ja. So schaut das aus, wenn man wenig Munition in der Tasch hat. Alter, jetzt kriegt sich mal wieder ei, kriminelle Herrschaft. Buddel im Druck. Schmeißen wir uns einmal noch hier das Spritzen rein. Ja, jetzt bleib doch einmal ruhig, hab ich gesagt. Okay, was hat er gesagt? Wenn's zu viel werden, einfach zu denen hinlaufen. Das Problem ist nicht, oh, da gibt's ja ganz viel Munition. Oh, ist das schön. Ja, der Wahnsinn. Da laden wir mal unser AK durch. Alter, also gut, so viel Munition ist es auch wieder nicht, aber immerhin ein bisschen. Alter, wie viele Viecher wollen denn da noch kommen? Meine Güte. Kann man sich bei euch irgendwas ziehen? Magazin leer, Leute! Nachladen! Ja. Ich kite euch einfach einmal. Weil ohne Munition ist jetzt schwierig und ich will jetzt eigentlich noch nicht unser Geld Munition verballern, aber wir müssen jetzt eh einmal ein bisschen wieder hier für Strom sorgen. So. Jetzt schauen wir mal, ob sich da noch was looten lässt. Alter, da. Die Herrschaft. Jetzt gelangt's, hab ich gesagt. Ich hab gesagt, das gelangt. Weil da müssen mir nämlich nauf, wenn ich das richtig sieh. Da brauchen mir aa unser Gasmasken. Ja, genau. Da hast du den richtigen Moment ausgesucht, du Zipfel. Alter, grad, dass es noch ausgegangen is. Jetzt haben mir wirklich null Munition. Dann laden mir da jetzt ordentlich unser Geld rein. Also wir schießen jetzt tatsächlich einfach mit Euros. Aber okay, wir schießen einfach mal gar nimmer. Is aa e Möglichkeit. Ja. So, das war Speicherpunkt, sagt er. Das heißt, wir machen das jetzt einfach mal im besten Fall so, dass ich möglichst viel Munition schon wieder an dene verschwend, genau. Na. So. Dass mir da möglichst schnell, wart, wo is der Ausgang? Da, dass mir da mal möglichst schnell naufgängen. Und uns da Spritzen einschmeißen. Alter, jetzt. Es gelangt. Dann ziehen wir uns die Gasmasken auf. Ja, wie viel denn noch? Es is voll gut. Irgendwann is es auch einfach gut. Meine Güte. So. Medikamente einschmeißen. Was is da? Oh, da is er. Oh, oh, oh. Okay. Da is er wieder. War das jetzt die komische Sprengfalle, die ich da ausgelöst hab? Geht die so weit? Okay, ich bin dezent überfordert. So. Ah, nee, Schmarrn, da geht's erst bei dem nächsten auf. So, jetzt geh halt ei. Holy fuck. Als ob der Revolver so viel stärker is. Jetzt ziehen wir uns gleich mal die Gasmasken auf. Was haben wir gerüstet? Okay, mit dem Revolver kann ich den Scheiß anscheinend net auslösen. Is das hier so mit Draht? Na. Ich hoff net. So, Munition haben wir, en Eintrag haben wir. Das wird, ja, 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 ja. Ihr lasst mich schön. So. Sonst noch Wünsche? Ach so, na, das is der Schmarrn, den wir sprengen müssen. Zefix, das müssen wir ja zünden. Das hat er vorhin gesagt, dass der Tunnel wieder einstürzt, aber da müssen wir ganz schnell weggehen. So, hepp. Ja. Und servus, pfiat eich. Ihr helft's mir jetzt einmal mit den Drecksviecher. So, wir sammeln da nochmal auf. Seltsam. So seltsam. Langt euch das net, dass ich den einen jetzt schon gesprengt hab? Muss ich den anderen auch noch zünden, oder was? Okay, dann machen wir jetzt hier einfach mal Tour de France. Sprinten ein wenig vorwärts. Hepp, hepp, hepp. Is da vorne jetzt zu? Ah, nee, da is jetzt zu. Okay, das heißt, es gibt noch einen Tunnel, den wir sprengen müssen. So, servus. Da müssen jetzt dann nochmal irgendwelche Treppen naufgehen. Wenn mich net alles täuscht, wenn ich den richtig verstanden hab. Was is denn da jetzt so die... Alter. Das is ungesund. Mit den Silhouetten, hab ich gelernt. Okay, sind das jetzt die Überreste von dem Sprengtrupp? Hab ich die jetzt gefunden? Zählt das? Ich weiß doch selber net. Also ich hab doch diesen Gang gesprengt. Und dann soll ich doch zu euch zurückkommen, oder wie is jetzt das? Warte mal. Jetzt müssen wir mal schauen. Gehen Sie, finden Sie dort einen Ranger namens, ja, ja. Finden Sie die toten Soldaten mit der Bombe, finden Sie die toten Soldaten mit der Bombe. Aha. Okay. Mache mer mal de Feierzeig aus. Eine bescheuerte Stelle hier. Hier kommt doch in 100 Jahren keine Karawane vorbei. Was willst du jetzt mit Karawane? Wir müssen da doch jetzt sprengen, hast du gesagt. So, schaue mer mal vorwärts. Was ist der tote Soldat mit der Bombe? Weil da vorn war ja schon irgendwas richtig, dadurch, dass er das so hell aufgeblinkt hat. Aber da sehen mer ja schon. Haltst du jetzt dei Bepp. Dei Papp. Bist du der tote Soldat mit der Bombe? Bist du der tote Soldat mit der Bombe? Es sind lauter tote Soldaten mit Shotgun-Munition. Schaue mer mal einfach weiter. Das schaut nicht gesund aus. Da gehen mer mal ganz schnell wieder zurück. Hep. Aber das war halt eigentlich so ein Tunnel, den mer sprengen müssen, glaub ich. Was ist denn jetzt? Wo ist denn dieser tote Soldat mit der Bombe, von dem sie alle reden? Du hast noch Munition dabei gehabt, okay. Ihr dürft schön weiter nach vorn laufen, das ist mir ganz recht. Was mach ich jetzt bei euch? Ihr Silhouetten, Menschen, Viecher, keine Ahnung. Weil das eine Ding da oben haben wir jetzt gesprengt gekriegt. So, bist du dann da? Servus. Bin ich ein wenig zu blöd für die Aufgabe, ha? Das gibt's ja gar nicht. So, was blinkt noch bei euch da? Also, da sind wir hergekommen, da ist unser Wagerl. Genau. Da sind die Kollegen. Servus. Ich kann hier nix auftanken. Oder ist das da oben der Soldat mit der Bombe, der, wo das Bier daneben gelegen ist? Aber das ist ja jetzt schon zu. Oder geht das hier? Hier geht das noch weiter. Ah nein, da geht's nur wieder runter. Hä? Was ist jetzt da mit euch da vorn? Muss ich da in den Schlitz rein, ja? Okay, das schaut nicht gesund aus. Wenn man da reinrennt, schmeißen wir uns nochmal hier ein Aspirin ein. Ja. Alter, jetzt kriegt ihr mal wieder ein. Shit. Es ist noch Nahkampf da, so. Gehauen. Was ist denn das jetzt? Ich hab doch diesen scheiß Tunnel gesprengt. Mir wird irgendwie da ein bisschen zu wenig erklärt. So seltsam. Schau mal hier. Finden Sie die toten Soldaten mit der Bombe, finden Sie die toten Soldaten mit der Bombe. Ja, genau. Ihr werdet's mal wieder kommen. Jetzt klangt's. Ich will mir da grad noch schön die Instructions durchlesen, dann kommen die Viecher schon wieder angehupft. So kann's ja wohl nicht angehen hier. Seltsam. So seltsam. Ja. Eine bodenlose Frechheit. So, jetzt sprinten wir da einfach mal an denen vorbei. Die werden da schon abgeschossen werden. So, servus, servus miteinander. Ah, das hat aber gespeichert. Also das war schon richtig. Ja. Geh weiter. Wischen wir uns da einmal das Gesicht ab. So. Warte mal, das letzte Mal, wo da so Phantomscheiß war, haben wir die einfach angezündet. Da, das war das mit den Spinnweben und dem Kind. Oh, fuck, das war der falsche Knopf. Hier geht's ein Stückchen. So, wo hammer da? Molotow. Un jetzt gehn mer da hie un machen einfach einmal C. So. Des scheint die an feuchten Furz zum interessieren. Des war jetzt so noch der einzige Weg, wo ich irgendwie sieh, wo mer noch net gscheit neigschaut ham. Da geben mer mal e bissje mehr Licht wieder. Ja, da kann mer bestimmt was sprengen in dem Tunnel. Da hinten die Holzkrippe. Na ja. Friert die wieder ein. Ja. Ich will den jetzt messern. Komm. Okay, messern is koa gute Idee. Aber wo muss ich denn noch hin? Also des war schon mal richtig, dass mer des da oben gsprengt ham. So seltsam. Weil der hat dann gsagt hier, okay, passt, des behalten mer uns. So, ihr helft aa nix mit, oder was? Eine bescheuerte Stelle hier. Was? Hier kommt doch in 100 Jahren. Ja, eine bescheuerte Stelle hier, da bin ich ganz bei euch. Aber des bescheuert liegt eher bei euch, weil eure Instructions e wenig unclear sin. Da oben hammer gsprengt. Links geht's nirgendwo nauf, so wie ich des sieh. Da sin so Hütten un Zeich. Jetzt kenne mer mal schauen, dass mer da alles checken, was da rumliegt. Jede von diese Hütten. Ja, was bleibt uns da sonst noch über? Komm, jetzt. Es glangt. Hab ich gsagt. Ich hab gsagt, es reicht. Un da laden mer jetzt unser Geld nei, weil ich hab satt, dass ich koa Munition hab. Jetzt wird ordentlich gschossen. So, kann mer bei euch irgendwas? Des is halt aa so e Falle, gell? Jawohl. Genauso wie da, aber da is ja nix drin. Bist du der Soldat mit der Bombe? Sag. Hä? Des kann's doch jetzt net sei. Des Glump. Des war's jetzt. Ach du meine Fresse. Alter, die zündt's ja direkt an. Digga, was? Weil wir jetzt die geile Munition drin haben, oder wie? Jetzt müssen wir mit der Bombe in den Schacht rüber, oder was? Ich glaub, ich werd verrückt. Ja, des triggert immer hier dieses Nosalis-Event. Ja, genau, kriegen wir gleich noch ein Achievement dafür. Aa net verkehrt. Nemm ich mit. So, muss ich des jetzt hier irgendwo anbringen? Ah ja, er macht's automatisch. Jo, jetzt daat ich sagen, lauf. Renn, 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 Bua, Artyom, renn. Heide, des war jetzt einfach dieser oane komische Kanister da hinten. Weißt, woher soll ich denn des wissen, dass der da im letzten Eck, also, ja. Jawohl. Sprengmeister-Achievement hammer aa gekriegt. Wir gehen einmal beiseite. So, die kenne mer aa wieder runter da. Hauen mer nochmal e bissje Geld nei. So, Kollegen, was is jetzt Sache? Ein großer Sieg an einer kleinen Station. Ich werde nicht mehr mit dir gehen. Ich werde hier gebraucht. Bitte? Die Tunnels sind eingestürzt. Wenn du zur Polis willst, musst du eine Umleitung nehmen. Die Tunnels sind eingestürzt. Eventuell hab ich da grad in deinem Auftrag en Mordsdrumm Kanister higschleppt und in die Luft gejagt. Oh ja, jetzt, also ich mein, der Tunnel is jetzt aus Versehen eingestürzt. Jetzt musst du en Umweg laufen. Was soll denn das? Die Roten sind was anderes. Sie bauen eine neue Gesellschaft auf. Einen richtigen Polizeistaat mit Leuten, die Informationen über Nachbarn melden. Das klingt mir stark nach dem KGB, ja. André, der Waffenschmied. Erwähne meinen Namen, dann wird er dir helfen. Aha. Tschüss. Gehst du rechts, geh ich links. Sag ich Servus. Alter, was habt ihr denn da gebaut? Ihr habt auf jeden Fall Munition. Das is ja schön. Schrein der Hoffnung. Ja, Schrein der Hoffnung. Selbst in diesen Zeiten können wir nicht die Dinge aufgeben, die uns menschlich machen. Das is hier lustige Lichtquelle. Was machst du jetzt da? Wo is da der Teelicht? Ah, na, da geht's weiter. Ah, da is er, der Leiter. Ja. Ah, Wahnsinn. So, mal hier nochmal hier für unseren Taschenlampen-Akku. So, du Pisser. Dann lass mich rein. Darf ich jetzt? Das wär's. Rein da. Merci. Na, Wahnsinn. Denk dran, alles hängt von dir ab. Von dir allein. Ja, ja. Bis zu unserem nächsten Treffen, Artyom. Hey, der Wahnsinn. Zuerst gibt er mir so halbgare Anweisungen, dann sagt er, ja, jetzt, wo du das gemacht hast, is leider der Tunnel irgendwie eingestürzt. Da hab ich vorher noch net drüber nachgedacht. Und dann sagt er einfach, ja, übrigens, ich verpiss mich jetzt, viel Spaß, mach weiter. Ja, das Ganze war mir jetzt schon wieder viel zu stressig. Hätt ich gesagt, wir belassen es mal bei der Folge, bei dem Schmarrn. Es wird jetzt ein wildes Gesuche, ja. Aber ich mein, ihr seid ja ihr, die euch den Schmarrn anschauen müsst, net ich. Ich kenn's ja. In dem Sinne wünsche ich euch einen wunderschönen Restabend, Nacht, whatever. Das Ding erscheint ja um 14 Uhr, aber ich gehe mal net davon aus, dass ihr das live um 14 Uhr schauen werdet. Ansonsten herzliche Entschuldigung meinerseits, aber ich wünsche euch auf jeden Fall noch viel Spaß. Haut's rein und Servus.